Hallo meine Lieben, Assalamu alaikum. Welcome to Rajput Styles. Das ist Nacht 23 Uhr ungefähr und Kinder machen noch Lagerfeuer, weil die haben morgens nicht so tun und dann die sind spät wach. सारे बच्चे क्योंकि लॉकडाउन है तो जाग रहे होते हैं हर वक्त। अब उनके दिल में आया कि हम फिर जो है ना इधर ग्रिल में आग जलाते हैं और चॉकलेट गरम करके तो उसके अंदर मार्शमेलो जो है वो डुबो के खाते हैं। heiße Schokolade? Wir machen keine... Machst du nicht jetzt Marshmallow? Nein. Nein? Kann man einmal machen, aber ich will dann auch Milch reinmachen und dann trinken wir das. Okay, die wollen nur Milch trinken, weil wir haben kein Kakao. Kakaopulver zu Hause. Mach doch jetzt schon mal Milch rein, am Ende das klebt dann am Ende da. Und die wollen nur hier Guck mal, wie Milch schön warm es machen. schmeckt. Machst du Licht aber an, noch ein bisschen bitte? Milch rein, schon ein bisschen. Muss schon ein bisschen rein. आप क्या कर रहे हो? Nein, Sidi, guck doch mal, wie es Okay, aussieht. werden wir sehen jetzt. Guck mal, wie es aussieht. Oh, wunderschön. Oh nee! ये चॉकलेट जो है उसको मेरा हैंडी जल जाएगा। ये चॉकलेट जो है उसको दे मुझे मैं पिघला रहे हो। बोले और आज सारा दिन अच्छा रहा मौसम, धूप निकली रही है। इस टाइम इस वजह से ज़्यादा टेम्परेचर जो है वो ठीक ही है, लेकिन इधर अंगीठी के पास बैठ के और मज़ा आ रहा है। आप सबके लिए भी एक अच्छे दिन की ख्वाहिश के साथ इजाज़त चाहती हूँ। Ich wünsche euch auch schöne Zeit, schöne Tag. Alle bleiben gesund. Tschüss und Allah Hafiz. Bruder, soll ich holen? Soll ich holen? Ja? Soll ich holen? Das macht jetzt Schluss. Hast du eine Löffel, Girl? Kakao, Bruder. Was ist es? Ja? Mit